supa anak ko na hindi ka sumuka. Yeah, my love. I'm super zufrieden. I'm only using this handy, wenn ich ein Video mache. Sonst nicht. Kontakt und alles immer noch, weil ich will nicht, dass die voll... Ja, oh, da ein bisschen noch eine kleine... Ah. Noch nächster Tunnel. Mama kann mir gleich mal ein Ei pellen. Hm? Dass mir gleich mal ein Ei pellen. Sie brauchen mich auch. Ich komme schon klar, murmelte Helene. Danke. Pauline schloss leise die Tür. Oh, Claire, ich weiß ja, weil ich das nicht bewege. Aber du kannst dich jetzt Das nicht Abenteuer bewegen. beginnt. Ja, kawawa naman. Helene und Karajan hörten die Stimmen der Mädchen und das Trippeln ihrer Füße. Endlich Kawawa war es naman still. ang bata. Karajan sprang aus dem Bett. Und los, das Abenteuer beginnt. Was möchtest du aufmachen? Aufgedreht sauste er im Zimmer hin und her. Nee. Helene zog das luftigste aus dem Kleiderschrank, was sie dabei hatte. Ein buntes Blumenkleid. Almost na ko, ja? Dazu passte ihr kleines Täschchen mit den goldenen Kettengliedern. Standen auf Ja, das ist ein ganz Wow. teures Hotel. Jetzt, wo sie allein war, nahm Helene die Stadt ganz anders wahr. Da wollen wir noch anrufen. Der Kellner im Für was? Straßencafé nickte Weil ihr da zu. das Im Schaufenster einer Bäckerei Ah, das ist das und? lagen herum. Haben wir Das nicht. will ich nicht. Ist okay. Guck mal hier, Ob das- Promi-Alm. Obwohl sie kein Französisch konnte, gefiel Wow. Steht da oben. Zitronenkuchen und Hier kannst du so kleine Chalets leben. Die Lisa Chalet. Was ist der Chalet? Das sind die kleinen Chalets, so eine kleine Hütte. Merci. Ah, okay. Helene lächelte. Sie fühlte sich wie eine echte. Und guck mal, da unten. Siehst du den Kreisverkehr da? Da unten, wo dieses schwarze, dieses dunkelgraue Gebäude ist mit ein Ayan, bisschen rot. napakaganda ng view. Ito, pinaka nagustuhan ko. Ich sehe nichts. Ayan o, sinung ko siya. Yung mga puti-puti niya, yellow Da yan. siehst du die Bau. Ice, ayan. Kung makikita nyo, ang cute. Das war nicht so wild. You have to, die Papa. Mhm. Now. Oi. You like it? Yeah? Yeah, stay there in the middle. Wie auch immer. Riesenkar. Komm weiter. Das ist bestimmt ein österreichisches Wort. Ayun, yung mag-ahma ko na dun sa likod ng playground. Or yan nga, may kahoy-kahoy na playground. May sariling mundo, naglalaro sila. Nakakatuwa silang pagmasdan sa totoo lang, pag magkasama. Boah, wie schwer ist I think I should come with you. Because it's not... Even the Papa could not make it. Jetzt aber. Ah. Okay, go. Ja. So, jawohl. das aber sowas von leicht? Aha. Das ist viel schnell. Weh. Ja. Echt?
is it? Oh, you can swim there? Kannst du da schwimmen? Oh my God, I love it. Kung mapapansin nyo, yung tubig na yan na nandiyan, Oo. tubig ulan yan, yan yung ginagamit nilang snow para makapag gawa sila ng skating dito sa sa may Austria. So napakaganda talaga yan. Iniipon nila tapos gagawin nilang yelo yan. Naturkino! Ito yung bahay na tinira namin sa Austria habang nagbabakasyon kami. Nagstay kami ng 5 days dito. Buong bahay siya. Ayan yung CR dito sa baba. Napakaganda. Tsaka linis. Tsaka simple lang siya. Hindi mo kailangan ng maraming space. So, yan yung guest toilet. Tapos yan yung living room. Napaka-relax. Ayan. Kasama na yung open kitchen nila dyan. Andyan na yung kitchen. Tapos, yan. Yan. Ayan naman. Diyan kami kumakain. Diyan yung lamesa namin. Pakain. At diyan kami nagluluto rin. Or, nagluto kami isang beses lang. Isang beses lang kami nagluto. So, ayan yung floor niya. Ito yung hagdanan papunta sa taas. Tapos, ayan. Ayan ang kwarto. Yan yung CR sa pagdiretso yung tingin. Ito yung kwarto namin. Meron sa right na dalawang maliit na kwarto para sa anak. Tapos yan may balkon din doon. Ayan yung balkon. Ayan. Ganda ng view. Makikita niyo mga mountain. Tapos ayan yung CR. Hindi naman CR pero paliguan sa taas. Ayan. Tapos ito yung extrang toilet din. Tapos ito yung itsura niya sa labas. May swimming pool siya sa labas. So, ayun. Magre-relax na kami ng asawa ko. Tatapusin ko na yung video. Marami pa kaming ginawang video kaya lang hindi ko na nakunan. Gusto kami kumain restaurant kasi, ayun. Basta, enjoy na lang kami dito. At ayan, ang ganda ng view namin sa balkon paggabi. Yan yung trip namin ng asawa ko bago matulog. Titignan namin mga star. Napakaganda talaga.